Willkommen bei Martins Bushcraft. Heute genieße ich mal den Feierabend im dunklen Wald. Es ist ja mittlerweile schon dunkel, aber ich habe mir gedacht, heute mache ich mal den Feierabend im Wald und genieße den mal abends. Ja, und bin jetzt auf dem Weg zu meinem Shelter und da werde ich eine Kleinigkeit essen und noch ein Bierchen trinken. So, ich habe mir mal Licht angemacht und werde jetzt Feuer machen mit hier ein bisschen Watte und Birkenrinde. Mal schauen, ob es angeht. Die letzten Tage hat es nur geregnet, deswegen musste ich jetzt mal raus. Es sieht natürlich gut aus mit der Birkenrinde, wenn die schon getrocknet ist. Die fängt natürlich auch schon gleich Feuer und dann kommen auch die ganzen Insekten nicht so. Also das Feuer machen hat schon geklappt. Ja, kann ich auf jeden Fall schon mal das Bier aufmachen. Prost. So, zum Essen soll es eine Nudelsuppe mit Lauch geben und den schneide ich schon mal klein. So, klein geschnitten ist er. Ja, wohl noch nicht ganz. Da haben wir noch ein Stück. Aber jetzt. So, dann kann schon mal der Lauch rein.
Und der kann jetzt erstmal ein bisschen köcheln. So, es blubbert oder kocht schon ganz schön. Dann können natürlich die Nudeln rein. Und ein bisschen Gewürze. So, die Suppe kocht. Ja. Ich genieße es einfach nur. Also ich finde es, auch wenn es jetzt nur so ein kleines Feuer ist, immer total beruhigend. Ich könnte da stundenlang in die Flammen gucken. Ach, das ist einfach herrlich. Viel besser jetzt als ein Feierabend auf der Couch im Fernsehen. Hier habe ich mein eigenes Fernsehen. Die Flammen lodern immer unterschiedlich. Also ich finde das super genial, total entspannt. Wenn ihr das genauso gut findet oder was ihr vielleicht noch besser findet, noch besser gut findet, schreibt mal unten in die Kommentare. Da wäre ich mal sehr gespannt.